Und dann könnt mer direkt weitermache, gell, mit der nächsten Mission. Oder? Was steht noch auf dem Programm? Da warten noch so Türme. Wart einmal, wo ist die Mission? Wie schaut denn aus? Die Mission. Kann mer da schun? Ja, dann flitz ich. Da hinten. Jetzt zeigt er mal wieder die Mission an. Aber ich mach trotzdem den Turm. Ein Jahr ist vergangen seit der Einführung des CTOS oder auch Chicago Smart City Programm und das Feedback der Bevölkerung ist größtenteils positiv. Wir sind auf So, der CTOS-Turm. Der steht da oben. Entschuldigung. Du Hackfresse. Hast du keine Manieren? Ich glaube, unsere Privatsphäre ist in Gefahr. Kann ich Sie zitieren? Metallstift im Arm. Schönes Hobby. Verdammtes CTOS. Kannst nicht mal mehr auf die Straße pinkeln, ohne dass jemand zusieht. Das ist doch für den Arsch. Denk nur mal nach, was diese Kameras kosten. Sind nicht billig. Besonders diese Pass auf, der Turm. Ich muss zugeben, ich hab's kommen sehen. Geh mir nur wieder auf. Das CTOS bietet mehr als herkömmliche Kameras und nutzt eine Reihe modernster Überwachungsmethoden. Alle Straßen, Gebäude, Schulen und Kliniken. CTOS bietet ein hochreaktives Sicherheitssystem. Ja, da kann ich auch schon. CTOS. Da muss ich was Parkhaus auf. Ihre Familie. Überall und zu jeder Zeit. Parkhaus, komm her. Die Daten entschlüsseln. Nein. Den Schlüssel erstmal den Turm da oben. So, jetzt bin ich. Wie schaut denn aus? Da geht's dann irgendwo aus, oder? Kann das sein? Scheiße, bissel verkehrt dran. Da hinten rundum. Seht das? Da war die Leiter. Leiter, komm her. Au. Ein gebrochener Haxen. So, zum Entriegeln brauch ich noch was. Jetzt hammer do. Scheiße, wo is des? Des muss irgendwo do umme sei. Do net Cam. Oh Gott, do kumm ich gar net erfi, ey. Do nämlich nirgends eine Cam in der Höhe. So, jetzt war ich. Scheiße. Kenn mich nimmer aus. Bin ich wieder do. So, do steh ich. Ach so, na gut. En Fremdzugriff. Und dann bin ich jetzt drin, oder? Endlich. War die tatsächlich e bissel anspruchsvoller als sonst. Aber wieder mal hammer en Bezirk freigeschalt. Neues Fahrzeug und ein neues Versteck. Ja gut, wenn er meint. Aber ich dät mal sagen, jetzt machen wir eine Pause. Wir haben uns verdient. Bissel was haben wir geschafft, gell? Oh, Vorsicht! Scheiße! Hingehaut. War ein klassischer Fehltritt. Und da fahren wir jetzt. Da hinten. Der kürzeste Weg. Wie schaut denn aus? Fahrzeug? So, was ist das für einer schön? Wie der da herkommt. Du, was? Du, so mal her, du, ha? Ein Verbrecher. Den schnapp ich mir. Man, das heißt nicht umsonst jeden Tag eine gute Tat. Heut hab ich noch keine vollbracht. Hast du ein Problem? Verzeihung? Entschuldige mal. Hey, pass auf! Ich hab mich nicht über die Autobahn. Was ist denn Sperrgebiet? Oh. Scheiße. Die dumme Sau. En Sperrgebiet. Do will ich gar nit hin. Ich will doch diesen Deppen fange. Ja, Burm, is ja gut. Aber Mehrere Mitglieder des Chicago South Club wurden nach einer Razzia in einer Sportbar in Brandon Docks verhaftet. Einfach davon. Namen wurden nicht bekannt, doch die Razzia wird bereits von Bürgerrechtlern kritisiert, da sie den Leiter der Organisation außen vor ließ, den Unternehmer Dermot Lucky Quinn. Na, Freunde, darf ich bitten. Ja, Mann, sorry. Hab e bissel verfahren. Wo is doch das Versteck? Wo soll das sei? Mein Versteck, do is schön. Der Container. Do, wo der anner brumst. Do, so muss es sei, hä? Wer brumst, wird zusammengefunden. Okay, Leit. Dann dät ich mol sage, mache mer do Pause. Am Anfang war ich von Blooms Vision echt begeistert. Würd ich gern rüber gehen. Ich hab das ganze Marketingpaket. Ja, gut. Auf jeden Fall geht's dann beim nächsten Mal genau da weiter. Bis dann. Und Servus.